Liebe Kinder, liebe Junggebliebenen, mein Name ist Stefan Uhrig vom Kiwanis Club Erbach-Odenwald und auch ich möchte euch heute etwas vorlesen. Es gibt heute kein Märchen, es gibt einen kleinen Krimi-Roman und zwar einen Rätselkrimi, geschrieben von Corinna Harder und Jens Schumacher. Vielen Dank an dieser Stelle, dass wir dieses Stück heute vorlesen dürfen. Es geht um Professor Berkeley. Band 6 und das Geheimnis der Baker Street, Fall 10. Ein zweifelhafter Einbruch. Weiß und rund wie ein leuchtender Laib Käse stand der Mond über dem kleinen Ort Winfield unweit von London. Es war weit nach Mitternacht und die Straßen lagen dunkel und verlassen da. Einzig vor einem kleinen modernen Haus nahe dem Ortsausgang herrschte hektischer Betrieb. 2 Streifenwagen mit laufendem Blaulicht parkten auf dem Gehsteig vor dem Haus und mehrere Beamte durchsuchten mit Taschenlampen den Garten an der Rückseite des Gebäudes. Im Innern sichteten unterdessen ein hagerer und ein rundlicher Polizist die Spuren von etwas, das ganz offensichtlich ein Verbrechen war. Da und da drüben auch, alles durchwühlt, schnarrte die barsche Stimme von Inspektor Higgins. Inhalt der Schubladen auf dem Boden verstreut, Wandtresor steht offen, leer. Sergeant Banks, der mit gezücktem Notizblock neben ihm hereilt, bemühte sich, jedes Wort seines Vorgesetzten mitzuschreiben. Wandtresor steht auf, au! Es schepperte und krachte. Dann lag der pausbäckige Sergeant neben einem großen Ledersofa auf dem Boden, Seite an Seite mit einer Person, über deren Füße er gestolpert war. Tja, und das ist dann wohl Mrs. Smear, die uns vorhin verständigt hat. Allem Anschein nach bewusstlos, bemerkte Inspektor Higgins und deutete auf die Frau, die in einem grünen Abendkleid zwischen der Couch und einem kleinen Beistelltisch lag. Sie war schlank, hatte langes, fast schwarzes Haar und trug brillant besetzte Ohrringe und mehrere kostbar aussehende goldene Ringe. Etwas früher am Abend war bei der Londoner Polizei ein Anruf von Mrs. Eleanor Smear eingegangen. Flüsternd hatte die verängstigte Frau berichtet, Fremde seien in ihre Wohnung eingedrungen. Danach brach die Verbindung ab. »Worauf warten Sie denn, Banks? Nun wecken Sie die Dame schon auf und helfen Sie ihr hoch. Wir wollen uns doch nicht die ganze Nacht hier um die Ohren schlagen.« Einige Augenblicke später war Mrs. Smear wieder bei Bewusstsein. Noch etwas unsicher hockte sie auf dem Sofa und erzählte den beiden Beamten, was sich zugetragen hatte. »Ich lag schon im Bett, da hörte ich aus dem hinteren Teil des Hauses plötzlich Geräusche. Zuerst ein Knirschen, als stemme jemand ein Fenster auf, dann polternde Schritte und ein Krachen, als würden Möbel umgeworfen und durchwühlt. Ängstlich stand ich auf und schlich mich zum Telefon im Wohnzimmer. Ich rief die Polizei an, aber noch während ich sprach, kam plötzlich jemand auf mich zu, eine Taschenlampe in der einen, eine Pistole in der anderen Hand. Da muss ich wohl ohnmächtig geworden sein. Denn das nächste, an was ich mich erinnern kann, ist, dass dieser Herr neben mir auf dem Boden lag.« Banks, der hinter dem Sofa stand und sich Notizen machte, wurde puderrot im Gesicht. »Die Diebe müssen sich ja ausgekannt haben.« Mrs. Smear deutete hinüber zu dem leeren Wandtresor. »Der Schlüssel zum Panzerschrank liegt immer gut versteckt in einer Porzellanvase drüben auf der Anrichte. Dennoch haben die Gauner ihn gefunden und augenblicklich den Tresor geräumt.« Higgins, der mit hektischen Schritten im Wohnzimmer auf und ab gelaufen war, blieb ruckartig stehen. Was befand sich in dem Stahlschrank? Etwa 8.000 Pfund in bar und sowie Schmuck in nochmal dem gleichen Wert, denke ich. Gut, dass ich wenigstens gegen Einbruch versichert bin. Ihre Versicherung werden Sie nicht in Anspruch nehmen müssen, Mrs. Smear. Innerhalb kürzester Zeit werden wir den Täter fassen. Die Spurensicherung wird alles nach Fingerabdrücken absuchen und Sergeant Banks hier wird Ihr privates Umfeld durchleuchten. Auf diese Weise werden wir die Täter bald erwischt haben. Während Sergeant Banks seinen Vorgesetzten noch halb bewundernd, halb zweifelnd ansah, huschte plötzlich ein schwarzer Schatten dicht über den Boden durchs Wohnzimmer. Nahe dem Sofa wurde er langsamer und verschwand dann unter einer Kommode. »Sie haben uns gar nicht erzählt, dass Sie eine Katze besitzen, Mrs. Smear«, stellte Banks fest und machte sich eine Notiz. »Aber ich habe doch überhaupt keine Katze, Sergeant«, entgegnete die Dame des Hauses verwundert. Inspektor Higgins' stramme Haltung geriet plötzlich ins Wanken. Er sah sich misstrauisch nach allen Richtungen um. »Potzteufel, eine Katze, wo keine sollte. Das kann eigentlich nur eins bedeuten.« »Einen wunderschönen guten Abend, meine Herren«, ertönte da auch schon eine tiefe Stimme von der Tür des Wohnzimmers her. Fast gleichzeitig drehten Banks und Higgins die Köpfe und fast gleichzeitig erkannten sie die stämmige Gestalt mit dem karierten Mantel, die im Türrahmen aufgetaucht war, eine riesige lederne Reisetasche in der Hand. »Sie werden es nicht glauben, aber wir kehrten gerade mit dem letzten Zug aus London heim und als wir ebenso mit dem Taxi vom Bahnhof Richtung Wohnturm brausten«, der Professor schwieg vielsagend. »Geschenkt, Sie sind jetzt nun mal hier, daran lässt sich nichts mehr ändern. Schauen Sie sich von mir aus kurz um, aber beeilen Sie sich gefälligst. Die Spurensicherung wird gleich alles mit Fingerabdruckpulver bestäuben und ich will nicht, dass Sie und Ihr Katzenvieh den Kollegen dabei im Wege stehen.« »Soll ich Ihnen rasch erklären, was sich zugetragen hat?« erkundigte sich Sergeant Banks beflissen und hob seinen Notizblock. »Nicht nötig, mein lieber Banks. Wir haben beim Hereinkommen die Ausführungen von Mrs. Smear mithören können. Danke.«
Whitty von Baskerville, die zuvor so flink das Zimmer betreten hatte, kam nun unter der Kommode zum Vorschein. Geschmeidig sprang sie neben Mrs. Smear auf das Ledersofa und betrachtete die stilvoll geschminkte Frau aufmerksam. Nervös begann Mrs. Smear an ihren Brillantohrringen zu spielen. »Was will dieses Tier von mir?« »Miau!« »Oh, Whitty will eigentlich gar nichts von Ihnen, Mrs. Smear. Vielmehr lässt sich den Inspektor wissen, dass er die Spurensicherung daheim lassen kann. Sie werden weder Fingerabdrücke noch sonstige brauchbare Hinweise finden, lieber Inspektor, da der Einbruch nur fingiert ist. Mrs. Smear hat ihre Besitztümer selbst verschwinden lassen, um an die Entschädigungssumme ihrer Versicherung zu kommen.« So, liebe Kinder und Junggebliebene, jetzt kommt die Frage: Welcher Umstand ließ Whitty und den Professor an Mrs. Smears Geschichte zweifeln? In den nächsten Tagen gibt es bald die Auflösung dafür. Ich wünsche euch viel Spaß beim Rätseln, bleibt gesund und liebe Grüße aus dem schönen Erbach.